Hey Leute, eine Frage. Würdet ihr bei so einer Alarmanlage wegrennen und wann würdet ihr wegrennen? Unten in die Kommentare, denn das hier ist die erste Demo von meiner automatischen Selbstverteidigungsanlage. Weitere Details und natürlich weitere Reviews werden natürlich folgen. Also liken, abonnieren. Viel Spaß. Stellt euch vor, ihr seid in einem Lager und brecht ein. Dann geht diese Alarmanlage los. Wann würdet ihr laufen? Ab damit in den Kommentar. Liken, abonnieren und wieder einschalten bei dem nächsten Video. Weitere Videos, weitere Details folgen. Euer Stan von der CIA. Achtung! Verlassen Sie umgehend das Gebäude, da wir sonst CS-Gas bzw. Tränengas gegen Sie einsetzen werden. Ich wiederhole. Verlassen Sie umgehend das Gebäude, da wir sonst CS-Gas bzw. Tränengas gegen Sie einsetzen werden. Ich wiederhole. Verlassen Sie umgehend das Gebäude, da wir sonst CS-Gas bzw. Tränengas gegen Sie einsetzen. Gesichtsscan wurde abgeschlossen. Die Exekutive wurde benachrichtigt. Ich wiederhole. Verlassen Sie umgehend das Gebäude, da wir sonst CS-Gas bzw. Tränengas gegen Sie einsetzen werden. Die Exekutive wurde bereits verständigt. Gesicht wurde in der Datenbank aufgenommen. Ich wiederhole. Verlassen Sie das Gebäude, da wir... Bitte drehen Sie sofort um. Lebensgefahr. Öffnen Sie die Tür, starten Sie das automatisierte Detonationsprogramm. Das Detonationsprogramm dient dazu, einen atomaren Sprengstoff zu zünden. Lebensgefahr. Halten Sie sich von der Tür frei, um das automatische Selbstverteidigungsprogramm nicht zu aktivieren. Achtung! Betreten Sie nicht diesen Raum und durchqueren Sie nicht diese Tür. Ich wiederhole, Lebensgefahr. Verlassen Sie umgehend das Gebäude. Öffnen Sie nicht die Tür, um das Selbstverteidigungsprogramm nicht zu aktivieren. Ich wiederhole, verlassen Sie umgehend das Gebäude. Bitte drehen Sie sofort um. Lebensgefahr. Öffnen Sie die Tür, starten Sie das automatisierte Detonationsprogramm. Das Detonationsprogramm dient dazu, einen atomaren Sprengstoff zu zünden. Lebensgefahr. Halten Sie sich von der Tür frei, um das automatische Selbstzerstörungsprogramm nicht zu aktivieren. Achtung! Betreten Sie nicht diesen Raum und durchqueren Sie nicht diese Tür. Achtung! Lebensgefahr. Detonationsprogramm wird geladen. Detonationsprogramm ist vollständig geladen. An alle Bewohner, verlassen Sie umgehend das Gebäude. Es besteht Lebensgefahr. Der Sprengstoff wird aktiviert. Ich wiederhole, Lebensgefahr. Es wird nun ein Sprengstoff gezündet. Verlassen Sie umgehend das Gebäude. Der Countdown wird geladen. Countdown ist vollständig geladen. Ich wiederhole, Lebensgefahr. Verlassen Sie umgehend das Gebäude. Der automate Sprengstoff beginnt mit dem Countdown vor Aktivierung. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ich wiederhole, Lebensgefahr. Verlassen Sie umgehend das Gebäude. Drehen Sie sofort um. Lebensgefahr. Öffnen Sie die Tür, starten Sie das automatisierte Detonationsprogramm. Das Detonationsprogramm dient dazu, einen atomaren Sprengstoff zu zünden. Achtung! Verlassen Sie umgehend das Gebäude, da wir sonst CS-Gas bzw. Tränengas gegen Sie einsetzen werden. Und noch ganz kurz im Anhang der App
Tipp des Tages. Und zwar ladet euch Madlibs runter. Hier ein kleines Beispiel, was ihr mit dieser App alles schon machen könnt. Und ihr als Laie könnt ganz richtig geile und lustige Videos machen. Und sie natürlich auch mit der Community auf der App teilen. Also ladet euch von Google Play Madlibs runter. Hier ein kleines Beispielvideo. Ciao, ciao. Willkommen beim Japanisch lernen für Anfänger. Du kommst zu mir machen Luci Luci, 2 Euro, was du sagen? Du auch Bukake machen mit Mil, sehr nice.